Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu meinem einjährigen Star Stable Jubiläum. Ja, seit heute spiele ich ein Jahr Star Stable und es ist einiges passiert in dieser Zeit. Ich habe auch einige Aufnahmen, die ich euch da zeigen werde, die sonst nie irgendwie öffentlich geworden wären. Und ja, also nach genau einem Jahr habe ich 376 grösser. Vielleicht 377, wenn ich mir heute noch eins kaufe, so als Special. Und ja, ich bin Level 23 inzwischen. Mein Anf ist der Elder Scroll, ein graues, jahrewegs Warmblut mit einer schwarzen Mähne. Eigentlich hätte ich nicht ihn wollen. Also die Farbe, aber ich habe nicht gewusst, dass es die Fellfarbe kannst. Ich denke, es wird einem zufällig zugewiesen. Und im Nachhinein habe ich dann meine Lieblingsfellfarbe entdeckt unter den Anfis. Dann habe ich kurz die geändert, aber irgendwie habe ich mich so sehr daran gewöhnt, dass der Elder Scroll grau ist. Und darum habe ich ihn wieder zurückgeändert. Mein allererster Ross, was ich mir je selber mit Starcoins gekauft habe, war Sonic. Ich habe ihn Zebrajav genannt, weil ich liebe Zebras. Das letzte, was ich mir aktuell noch gekauft habe, ist Lunastar, der Hannoveraner. Und mein absoluter Lieblingsross ist die Blinda. Oder ich sage ihr einfach Linda. Es ist auch ein Hannoveraner Gen 3. Auch erst gerade gestern gekauft. Ja, dann zeige ich euch heute mal die Videos. Also ich habe da jede Menge, also nicht jede Menge, aber schon ein paar sind da zusammengekommen. Nämlich das erste Video dreht sich darum, dass ich auf meinem Hauptaccount das allererste Mal Epona freigeschaltet habe. Für mich ist das ganz speziell, weil ich unbedingt nach Epona, um mir ein Curly Horse kaufen. Seit ich die entdeckt habe auf der Homepage von SSO, habe ich die unbedingt wollen, weil der eine, der hellbraun-weiß mit dem blauen Auge, ist richtig süß. Ich habe das so schön gefunden. Und darum bin ich eigentlich voll durchgerusht. Also ich habe alles durchgelesen, die ganze Story und neben Quests. Und ja, und dann habe ich Epona freigeschaltet und ich habe mich so gefreut. Denn das erste, was ich gemacht habe, ist ab nach New Hillcrest. Ich habe mir irgendwie den Weg durchgebahnt. Und dann bin ich nach New Hillcrest gekommen. Und dann zuerst mal die Rösser angeschaut. Und dann ab zu den Curlys. Und dann habe ich einen Boss dort und der heisst Miracle. Ich habe mir schnell einen Namen raussuchen, weil ich schnell irgendwo hier musste. Ja, und dann habe ich ihn gekauft. Und er ist nicht mal mein Lieblingsross. Dann habe ich dann noch Aufnahmen vom Ridgeport Festival. Das war mein allererster Event, wo ich einfach nicht kapiert habe, wie ein Event funktioniert. Und darum habe ich dort nicht so viel gemacht und darum fehlen mir noch einige Items und das Ross fehlt mir dort auch noch. Das werde ich mir das dann holen, wenn es wieder kommt. Dann haben wir meine ersten Jumpies, wo ich je geritten bin. Ja, am 7. Juni bin ich mein allererster Jumpy geritten. Nämlich das Whaledale Jumpy. Das war so, ich habe geträumt, dass ich das Whaledale Jumpy geritten bin. Ja, ich träume von Star Stable, so beschäftige ich mich damit. Also optisch hat es überhaupt nicht nach dem Whaledale Jumpy ausgesehen im Traum. Aber irgendwie habe ich gewusst, dass es um ein Whaledale Jumpy handelt und ich bin der Zweite geworden. Und dann am nächsten Tag bin ich sowieso schon in Whaledale gewesen, ich im Garten, ein bisschen am Ernten und so. Dann kommt die Meldung oben dran, Whaledale Jumpy noch in 15 Minuten. Und ich habe so das Gefühl über, so, was soll ich jetzt wirklich machen? So eine Nervosität ist in mir aufgestiegen. Und eigentlich mein Ziel, das ich jetzt noch habe, ist beim Whaledale Jumpy noch Zweite zu werden. Aber das habe ich noch nie geschafft. Dafür bin ich da Fünfte geworden. Für das, dass ich es nie geübt habe, vielleicht einmal vorher geübt oder so, bin ich doch relativ stolz auf diese Leistung. Und dann noch am gleichen Tag bin ich 2 weitere Jumpies geritten. Einmal Silverglade Jumpy. Da bin ich richtig schlecht gewesen. Ich bin 7. geworden. Das ist auch ein Jumpy, das man nicht üben kann. Das ist ein bisschen doof. Ja, da bin ich echt nicht so gut gewesen. Und bei meinem dritten Jumpy, das Moorland Jumpy, da bin ich auch richtig stolz auf mich gewesen. Ich bin 3. geworden. Ich habe es vorher so oft geübt. Und wenn ich so die Aufnahmen anschaue, hätte man es besser machen können, ganz ehrlich. Ja. Dann die nächste Aufnahme ist bei meinem
Jumping Marathon mitten in der Nacht mit dem Miniframe. Es war so eine tolle Zeit. Ich habe extra Miniframe ausgewählt, damit ich auch das Pony Jumping kann reiten. Das Miniframe schon ganz hellhaft länger. Und ja, beim Pony Jumpen bin ich tatsächlich Erste geworden, weil ich bin allein war. Ganz einfach. Und ich hätte es fast verkackt. Ich hätte es fast nicht geschafft, das Jumpy. Und da bist du allein und schaffst es fast nicht. Ja, und dann ein paar Stunden später, um genau zu sein, eigentlich. Jetzt muss ich rechnen. 3,5 Stunden später ist dann vor Pinta Jumping, wo ich endlich allein war, weil am Abend vorher habe ich es vor Pinta Jumping Hochhaus verloren. Irgendwann habe ich dort einen Checkpoint verpasst und habe es dann erst im Ziel gemerkt. Und da habe ich mich so blamiert und ich habe so ein unangenehmes Gefühl bekommen. Darum habe ich mich dann gefreut, dass dann spät in der Nacht, also um 4 Uhr am Morgen, um genau zu sein, durch Pinta Jumping war, damit ich endlich Erste werden kann. Also vom letzten Platz zum Ersten. Und dann habe ich da Musik laufen lassen, wo ich so mit einer KI geschrieben habe, genau für das Jumpy. Und genau dann, wenn der Text kommt, dass ich jetzt allein bin, genau dann kommt ein anderer Spieler. Nun ist es soweit. Ich bin alleine in Fort Pinta. Hoffentlich kommt niemand, sonst raste ich dich. Fort Pinta, das doofe Jumpy. Am Abend letzter Platz und nun, wenn niemand kommt, werde ich Erste. Yay! Bald 4 Uhr, so spät oder früh. Und wieder schreibe ich solche Songs. Und ich bin der ganze Zweite, bis ganz am Schluss einer von den letzten Sprüngen über so einen Zaun. Ist die andere hängen geblieben und ich bin Erste geworden. Gerade so ganz knapp. Ja, auf das bin ich sehr stolz. Dann noch eine Aufnahme, wo ich gelevelt habe in Firgrove. Ich weiss nicht wieso, ich wollte ein Zeitraffer machen, aber habe nichts damit angestellt. Ja, da bin ich der Andaluser Gen 1 geritten, der Unchain. Da habe ich mir auch noch gepostet, weil beim Firgrove-Rennen vor mir jemand, der geritten ist. Und ich habe das so lustig gefunden, wie der im schnellen Galopp so lustig rumhüpft. Das ist der einzige Grund, wieso ich mir den gekauft habe. Und ich bin mir selber so dankbar, dass ich den gekauft habe, weil nachher hast du den nicht mehr bekommen. Dann habe ich dann Aufnahmen, sind schon ein bisschen älter als die vom Jumping Marathon. Da bin ich nach Südhof mit dem Liffey, mit dem Irish Cup. Eigentlich heisst er Liffey, aber ich spreche es immer mit Liffey aus. Ja, das habe ich auch sehr gerne gemacht, einfach nach Südhof mit dem Irish Cup, da die Kälte ist Rüstung und Kleidung anlegen. Und dann nach Südhof die Musik geniessen und dann einfach so random rumreiten, schön im Takt von der Musik Geschwindigkeit anpassen. Haben wir eine Aufnahme, wo ich ein Video für Epona machen wollte, wie man Epona freischaltet. Das ist überhaupt nicht geworden. Irgendwie habe ich aus Versehen einen Teil gelöscht irgendwie. Der hat ihnen gefehlt und dann habe ich das Video erst recht nicht fertig machen. Und das da ist ein Teil davon. Also wieder die Epona freischalten. Als erstes muss man Level 14 sein. Das bin ich da, habe ich erst gerade vorher erreicht. Dann fängt es an mit dem Check. Da kommt man so eine Mission über, wo er einen neuen Bürgermeister sucht, glaube ich. Und dann muss man all die 3 machen. Und dann kommt er irgendwann mit dem Hermann. Ich mache das jetzt mal schnell. Oh mein Gott, ist das cringe. Dann am 1. August habe ich versucht, einen Level-Tag zu machen. Das ist aber auch nicht geworden. Dann habe ich nach 50 Sekunden wieder abgebrochen. Da bin ich so wirklich Warmblut der Beat gerettet. Den Namen gibt es inzwischen auch nicht mehr. Also bin ich froh, dass ich es Ross Beat genannt habe. So, jetzt nehme ich wieder ein Video auf, das wieder 2 Stunden geht oder so. Und ja, heute haben wir den Beat leveln. Er ist so wirklich ein Warmblut. Kauft den im Mondsicheldorf. Ja, und mal schauen, was mir da so in den Sinn kommt. Aber gestern einfach hat mein scheiß Aufnahmeprogramm einfach den falschen Bildschirm aufgenommen. Fast 2 Stunden lang.
Und dann haben wir ein absolutes Highlight in meiner Star Stable Zeit, nämlich wo ich den Runenläufer freigeschaltet habe. Ich bin wirklich 106 Tage lang dran gewesen, und es hat sich gelohnt. Dabei, der Runenläufer, kaum ist er Level 15 geworden, verstaubt er in meinem Stall. Leider. Er kommt in seltenen Fällen wieder mal raus. Aber wirklich nur selten. Und ja, da seht ihr, wie ich ihn freigeschaltet habe. Und die Cutscene ganz am Schluss, weil ich ehrlich gesagt habe müssen brüllen. Weil es ist so emotional zu der Arbeit. Es ist wirklich über 100 Tage am Stück. Und dann wirst du mit einer Cutscene belohnt und kommst dann erst noch ein Ross oben drauf über. Und das war so schön gewesen. Und ich bin da sehr unkreativ gewesen und habe einen Rune Runner genannt, aber das habe ich von Anfang an so beschlossen, dass er so heißen wird. Weil im Englisch heißt er ja Rune Runner. Ja, genau, dann zeige ich euch noch ein paar tolle Screenshots, die ich gemacht habe. In meiner ganzen Star Stable, also von meinem allerersten Screenshot bis zu meinem neuesten. Zeige ich euch so die besten davon und lasse ein bisschen Musik laufen. Viel Spaß! Hallo Leute und willkommen zu einem neuen Let's Play. Dem nennen wir Star Stable. Ich habe gedacht, ich fange mal komplett neu an. Ein Jahr ist vergangen, die Zeit fliegt dahin. In Jorvik erlebte ich so viel, das macht mich so froh. Mit Juni und Hina an meiner Seite stets. Abenteuer ohne Rast, das ist unser Lebensschatz. Ein Jahr in Star Stable, voller Spaß und Magie. Oh, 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 reiten durch die Wälder, das ist meine Melodie. La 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 la, na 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 na. Von Firgrove bis nach Moorland, die Welt ist so weit. Mit Gabriel und Venny, da bleibt kein Wunsch mehr Zeit. Die Quests und die Rennen, die Pferde, die ich lieb, jede Herausforderung, die mich stärker macht, so wie ich's mir schieb. Mit jedem Level, das ich steig, wächst auch mein Traum. Gut, das wär's jetzt gewesen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich habe ein bisschen unterhalten und so und ihr habt ein bisschen Einblick in meine Star Stable Zeit bekommen. Und ja, dann auf ein weiteres erfolgreiches Jahr. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.